Man nennt sie die Stimme Kubas. Mit den ganz Großen stand Omara Portuondo bereits auf der Bühne, auch mit dem berühmten Buena Vista Social Club. Mit 81 Jahren startet sie jetzt im Duo noch einmal durch und bleibt dabei unverwechselbar kubanisch. Kubaner haben zwei Arten von Wurzeln, spanische und afrikanische. Die afrikanische Seite ist sehr interessant, ich mag sie sehr. Die romantischen Songs, die wir ausgesucht haben, sind von Songschreibern, die wir schon lange kennen. Wir glauben, dass es noch viele Lieder gibt, die wir singen könnten, aber jetzt haben wir eben diese ausgesucht. Omaras Partner ist Pianist Chucho Valdés. Die beiden Kubaner kennen sich seit langer Zeit und wussten schon immer, dass sie eines Tages zusammenarbeiten würden. Als Frau ist sie eine unglaubliche Persönlichkeit, wundervoll. Man kann sich einfach auf sie verlassen, wenn man mit ihr arbeitet. So lebt die große alte Dame Kubas noch einmal richtig auf. Mit einer Stimme, die einzigartig ist und auch nach all den Jahren nichts von ihrem Ausdruck verloren hat. Auch wenn Omara selbst eher tief stapelt. Das ist meine Stimme. Sie ist wie viele andere. Es sind einfach die Stimmen Kubas. Kuba rühmt sich seiner vielen Nachwuchstalente und so wundert sich manch einer, dass die alten Stars noch immer im Rampenlicht stehen. Viele haben die 90 Jahre bereits überschritten. Pianist Chucho ist mit seinen 70 Jahren fast noch ein junger Hüpfer. Wir fühlen uns ewig jung, weil die Musik ewig jung ist. Die Tatsache, dass wir auch heute noch den Takt vorgeben, zeigt doch, dass unsere Generation stark ist. Sehr stark. Im Juli ist das Duo auch in Deutschland zu sehen, unter anderem beim Tollwood Festival in München. Und solange die beiden Musiker fit genug sind, werden sie auch weiter auf der Bühne stehen.